Bald feiern die Deutschen den Tag der Deutschen Einheit. Der Tag der Deutschen Einheit ist der Nationalfeiertag Deutschlands. Das ist so etwas wie der 4. Juli für uns Amerikaner, aber Deutschland wurde nicht so wie Amerika gegründet. Was feiern die Deutschen am Tag der Deutschen Einheit? Um das wirklich zu verstehen, müssen wir sehr weit in die Vergangenheit reisen. Wenn ihr das Video bis zum Ende schaut, werde ich euch ein paar lustige Sprüche zum Tag der Deutschen Einheit vorstellen. Vor 1871 war es nicht wirklich Deutschland, wie wir es jetzt kennen. Es waren nur viele kleine Einzelstaaten und Regionen. 1871 wurden die vielen kleinen Staaten unter dem Namen Deutsches Reich vereinigt. Damals gab es keinen offiziellen Feiertag namens Tag der Deutschen Einheit, es gab nur den Sedanstag, den 2. September. An diesem Tag hatten die Franzosen im Deutsch-Französischen Krieg nach der Schlacht bei Sedan kapituliert. Sie kämpften den Krieg allerdings noch 5 Monate danach. Zwischen 1871 und 1918 feierten die Deutschen diesen Tag als quasi Nationalfeiertag. Nach dem Ersten Weltkrieg am 11. August 1919 wurde die Weimarer Verfassung unterschrieben. Das Land hieß damals immer noch Deutsches Reich, aber zu dieser Zeit gab es keinen Monarch. Dieser Tag war auch kein offizieller Nationalfeiertag, genauso wie Sedanstag. Trotz des inoffiziellen Status des 11. Augusts feierten die Deutschen diesen Tag, als ob er der Nationalfeiertag wäre, zwischen 1919 und 1933. Während der Zeit des Nationalsozialismus wurde der Nationalfeiertag am 1. Mai gefeiert. Dieser Tag war 1933 Tag der nationalen Arbeit, an dem die deutschen Gewerkschaften ihre Organisationen gefeiert haben. Aber die Nazis haben diesen Tag weggenommen, um die Macht der Gewerkschaften zu verringern. Er hieß nicht mehr Tag der nationalen Arbeit, sondern Nationaler Feiertag des deutschen Volkes. Nach dem Zweiten Weltkrieg wurde der 1. Mai wieder Tag der Arbeit. Nach dem Zweiten Weltkrieg wurde Deutschland in 4 Besatzungszonen geteilt. Die USA, das Vereinigte Königreich und Frankreich kontrollierten die Zonen im Westen Deutschlands, die später die Bundesrepublik Deutschland wurden. Die Sowjetunion kontrolliert den Osten Deutschlands, der später die Deutsche Demokratische Republik wurde. Während in Westdeutschland am 17. Juni der Nationalfeiertag gefeiert wurde, feierten sie ihn in Ostdeutschland am 7. Oktober. Zwischen 1961 und 1989 verstärkte die kommunistische Regierung der DDR die Grenzen und Befestigungen zwischen Ost- und Westdeutschland. In Berlin waren diese Befestigungen besonders beeindruckend, da die DDR eine Mauer um West-Berlin gebaut hatte. In der Nacht vom 9. November 1989 ist die Berliner Mauer gefallen. Die 2 Teile von Deutschland wurden aber fast ein Jahr später, am 3. Oktober 1990, wieder vereinigt. 1990 gab es 2 Nationalfeiertage. Sie haben am 17. Juni den Tag der Deutschen Einheit in der BDR und am 3. Oktober den Tag der Deutschen Einheit nach der Wiedervereinigung gefeiert. Sie feierten am 7. Oktober in der DDR natürlich nicht, da sie schon wieder vereinigt waren. Die 2 Feiertage unterschieden sich nur durch die Groß- oder Kleinschreibung des Wortes Deutsch. Der am 17. Juni gefeierte Tag der Deutschen Einheit wurde mit einem kleinen d geschrieben und der am 3. Oktober gefeierte Tag der Deutschen Einheit mit einem großen D. Die Deutschen feiern seit der Wiedervereinigung am 3. Oktober den Tag der Deutschen Einheit. Manche Menschen wollten den 9. November als Nationalfeiertag, da die Berliner Mauer an diesem Tag gefallen ist, aber das war etwas problematisch.
Da Hitler fast alles in Deutschland versaut hat, hat er auch vor 67 Jahren den 9. November verdorben. Er hat am 9. November 1923 seinen Putschversuch in München gemacht. Einen Tag einmal zu verputschen war ihm nicht genug. Deshalb war der 9. November 1938 die Reichskristallnacht, an dem die Nazis viele jüdische Geschäfte und Synagogen zerstört haben. Kurz gesagt, konnten die Deutschen den 9. November nicht als Nationalfeiertag haben, denn Hitler war Hitler und er hat oft Hitlersachen am 9. November gemacht. Jetzt wisst ihr, wann der Tag der deutschen Einheit ist, was er einmal war und was er jetzt ist. Was machen die Deutschen am 3. Oktober? Es gibt verschiedene Veranstaltungen und Bürgerfeste. Sie machen eine Party. Es gibt Musik und Tanzen. Jedes Jahr gibt es ein offizielles Fest in einer bekannten Stadt in Deutschland. Es gibt einen Link in der Beschreibung, der euch zu einer Liste von Städten und Jahren der offiziellen Feierlichkeiten führt. Und jetzt, wie versprochen, ein paar lustige Sprüche zum Tag der deutschen Einheit. Morgen ist Tag der deutschen Einheit. Blöd für Reichsbürger, sie müssen arbeiten. Heute ist Tag der deutschen Einheit. Da hüpft David Hasselhoff in seinem Vorgarten wieder trällernd auf ein paar Mauerresten rum. Tag der deutschen Einheit. Der Tag, an dem die Deutschen alle gleichzeitig Looking for Freedom singen. Wie war die Stimmung in der DDR? Sie hielt sich in Grenzen. Schreibt mir einen Kommentar, wenn ihr immer noch Fragen über Tag der deutschen Einheit habt oder ihr andere lustige Sprüche zum Tag der deutschen Einheit kennt. Das ist alles für heute. Danke fürs Zuschauen. Bis zum nächsten Mal. Tschüss!